Yo, what up, YouTube? Otto Graffiti ist back hier in Solothurn, Cup-Final. Ja, ich gebe die Kamera ab, ich bin hier noch am Stand für Torwandschießen. Aber ich werde sicher beim Final Iliria gegen Grenchen dabei sein. Wir haben Fans hier. Für wer bist du heute? Iliria. Iliria. Egal, ihr seht, wer die Kamera übernimmt. Man sieht sich später. Peace out. Hey, der hure Legende. Nein, ich bin gerade das Video am Schneiden. Ich komme gar nicht in diesem Vlog vor, Mann. Aber ich gebe ihn trotzdem raus für Solothurn. Haben wir es trotzdem filmen. Ich hoffe, es ist unterhaltsam. Geht einfach bitte alle aktiv final ins zweite Video reinschauen, weil das ist so böse gekommen. Riesen Shoutout an euch. Hure geiler Tag gewesen. Und ja, ich gebe die Kamera weiter an Elio, Chris und so weiter. Merci fürs Filmen aus. Let's go! Was machen wir jetzt? Wir machen jetzt für Otto YouTube-Video. TikTok live jetzt! Meine Prediction. Aha. Ja, Prediction. 6-1 Teamstart. 4-1 Teamstart. 5-0 Teamstart. 4-1 Teamstart. 7-1 Teamstart. Prediction. Prediction. Oh, ich sage 7-1 Teamstart. Ich sage, wie wenn ich jetzt 7-1? Ich sage 5-0. Was ist deine Prediction? Zum Match? Wir übernehmen für Otto jetzt da, Thomas. Noch macht er das in TikTok, oder was? Let's go. Direkt lange Ball. So. Ich bin, so, was ist der Vince noch, ja? Oh. So, let's go jetzt. Fette Konter. Ah. Let's go, let's go, let's go. Oh mein Gott, oh mein Gott. Gut, aber ah. Hey, Mann. Ich frage mich schon, oh shit, ich bin zu laut. Hä? Was sagst du zum Match momentan? Boah, ich sag ehrlich, ausgeglichen bis jetzt. Was? Ich sage, momentan Match, wie sagt ihr, wie findet ihr? Momentan? Man, noch ein langweilig, ja. Ja, also Teamstart dominiert. Hey, so now. Alle Jungs. Oh shit, Alter. Wir haben mit Abstand der schlechteste Kameramann, der ist Bruno. So. Er filmt nicht und tut die Kamera herzoomen und sagt, er ist am Filmen. Das ist unglaublich. Das ist unglaublich. Ja, Ball an die den Kopf vergessen. Aktion. Ja, oh shit. Ah, schade. Geh, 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 geh. Zieh, zieh, zieh. Musst du kommen. Oi. Ja. Stark, Schiri. Ja. Was? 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 Chris, Oh, go. That's crazy. Resultat. Schiri, Bro. Nein, Bro, hätte ich auch gern. Hätte ich auch gern. Gell? Ja, ich bin auch Schiri, Bro. Ich hätte auch gern. Was? Sicher, Bro, sicher. Ja, erste Aktion, Anfang von so 13 Minuten. Definitiv nicht. Oh, du musst nicht permanent filmen, du hast so Kacke, Kacke. Jetzt musst du machen, jetzt musst du machen. 1-1, 1-1 suchen. Stark. والله والله oh my God, الزلمه يعني كسبه. Ui, yes. Oh! Goal! 3-1 Teamstadt. 3-2 Teamstadt. 2-0 Teamstadt. 2-1. Ui! Not two, not nine. Hey, wo gehst du hin? Vedat rein. Wenn der jetzt direkt Goal macht. Oh, stark, hohe Parade, Mann, stark. Das hab ich noch nie gesehen. Oh. Okay. Sehr stark. Ja, Bro, was? Nur fürs Protokoll, bevor das Goal passiert und der Typ kann nicht filmen. Er ist beim Goal, der Ball geht ins Goal. Und er tut einfach am Boden filmen. Wie geht das? Fresse, du. Wie geht das? Oh, B-Junioren-Legende Natu. Wie viel Cup-Final hast du gewonnen? Letztes Jahr bist du noch da. Drei, das ist unglaublich. Und wie alt bist du denn gewesen? 19. Ja, das ist crazy, das ist einfach crazy. Die ersten Auswechslungen kommen. Jetzt kommt. Ist Alessio? Jetzt Siri ist reingekommen, Levin seine Brüder. Was sagt ihr bis jetzt zum Match? Ja, ich bin erst jetzt gekommen. Was hätte ich sagen? Was? Nein, aber hör auf. Der hat vorhin gefilmt, gell? Ja. Sie machen Huren Goal, gell? Ja. Hat er's getroffen? Genau dann, wo es Goal, wo Ball reingeht, er filmt am Boden. Bro, das ist unglaublich. Egal. Ich bin kurz für eine Minute da. Es gibt einen Anstoß. Sind Sie da? Sind Sie da noch? Goal, 2-1. Weiter geht's. Neuer Spielstand 2-1. Nicht nur im Stadionrestaurant, sondern auch Tor. Ey, das ist das. Arda, Arda. Arda, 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 Arda. Das Bauen, in der Historie hat er das Bauen. Arda will einen Ball spielen, Mann. Ich sag's nochmal, dann geht die hoch. Alle Jungs. Mann. Oh. Arda für direkt. Oh! Ui! Jason kommt raus. Und Rafa kommt raus. Bro, aber Arda, Bro. Oh, jetzt! You are a Parade, Mann! You are a Parade! Oh, Bro, was macht der jetzt? Oh! Oh, Maxi! Epa! Timo! Timo! Der Goal ist der ist der Trainer, Mann. Das ist doch nicht mehr, der Goal. Neuer Update 4-1 für Team Stadt Solothurn. Also wenn Paris nicht will. Wenn Paris nicht will. Aber was bringt der für einen scheiß Eckball, Mann? Senin araya. Ich stell wieder Frau. Oh! Oh! Ja! Oh! Guter Schuss. Was? Oh, könnte man das mit dem Handy, oder? Nein. Also, Nein, ich will nicht Kamera sehen. Ich will nicht Kamera sehen. Wie fühlst du dich? Wie fühlst du dich? Komm, sag. Wie fühlst du dich? Nichts Spezielles. Ja, nicht speziell. Schwein ist Meister geworden. Ist gut gewesen, ja. Aha. Und? Ja, was soll ich noch sagen? Gut gewesen. Scheiß Wetter, aber trotzdem. Jason. Jason. He's a main man. Und wie fühlst du dich? Zweimal Zwei Köpfe. Also der ist leider schade gewesen, aber es ist okay, ich gönne allen. Freistoß. Ja. Boah, Ich hätte gerne reingemacht, aber ich unbedingt wollte ein Goal machen, bin nachher ein bisschen, ja, zu egoistisch gewesen, aber ist okay, wir haben gewonnen, alles gut. Happy Ending, Jungs. Happy End, immer Happy End. Let's Bölko machen, hä? Let's go, let's go. Hä? Dieser Topscore vom Final. So, wie fühlst du dich? Bro, ich fühle mich verdammt gut, Alter. Bro, der Chip hast du den gesehen, Alter. Bro, dritte Mal. Dritte Mal. Dritte Mal nacheinander. Gratuliere. Hey, merci, Mann. Hey, merci, merci. Hey, gratuliere. Dieser Captain, Bro, Alter, Mann. Alter. Let's go, Alter, Mann. Ciao. Jungs, Alter. jetzt den Fuß gebrochen, Mann. Arda, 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 komm da an, Arda, komm da an. Arda, komm da an. Komm da an. Arda, komm da an, Mann. Interview jetzt, wie fühlst du dich für Otto? Hä? Vlog? Ich fühle mich für mich gut, nicht für Otto. Wie ich den Match gesehen? Gut. Super eigentlich. Ja. Wir haben unser Ziel erfüllt. Arda, Arda! Nein, nein, nein! So, boys. Und? Wie fühlst du dich? Ja, weißt first half wasn't good, but the boys came back. Second half, gave it all they had. We missed a lot of chances, but I'm proud of everybody. And it's really good to win it for the third time. And then now we can be happy and celebrate. Okay, let's Thank you go. guys. Let's go. Merci vielmals fürs Schauen. Unglaublich, wie viel Liebe ich an diesem Cupfinale wieder durfte empfangen von euch. Richtig legendär. Wenn du unbedingt willst, dass es mehr regionale Vlogs gibt, ja, liken, kommentieren, abonnieren, was auch immer. Und geht unbedingt in Teil 2 schauen vom Cupfinal-Vlog von den Aktiven. Den habe ich dann wirklich übernommen und das wird heute Nacht online kommen. Wir sehen uns. Peace out. Ciao, Kakao.